Spurensuche Köln. Interessante Anekdoten und spannende Orte in meiner geliebten Heimatstadt Köln. Hallo meine Lieben, hier ist Isabel Gronack-Walz und ich bin wieder auf Spurensuche in Köln, in meiner geliebten Heimatstadt. Und es ist Nacht und um mich herum herrscht eine ganz magische Stimmung. Tausende kleiner grüner Lichter fliegen durch das Unterholz gegen den Himmel über den Weg und ich habe eigentlich den Eindruck, ich bin in einem Märchen gelandet. Wo bin ich? Ich bin am Adenauer Weiher. Genauer gesagt auf dem Weg zwischen Adenauer Weiher und dem restlichen Stadtwald Richtung Stadtwaldweiher. Hier kann man an lauen Sommerabenden jetzt im Juni Glühwürmchen beobachten. Und ich bin hier gewesen, es sind wirklich Tausende und man sollte sich beeilen, wenn man diese Glühwürmchen sehen will, denn es ist eigentlich nur wenige Tage, dass man dieses wunderbare Naturschauspiel hier genießen kann. Bei uns in Deutschland sind von den 2000 Arten der Leuchtkäfer, die es weltweit gibt, 3 Arten heimisch. Und das ist der kleine Leuchtkäfer, der große Leuchtkäfer und der Kurzflügelleuchtkäfer. Und bei diesen 3 Arten gibt es nur eine Art, wo sowohl Männchen als auch Weibchen fliegen. Bei 2 dieser Arten leuchten nur die Weibchen und sitzen auf erhöhten Orten, um die Männchen anzulocken, die sich dann auf die Weibchen niederlassen. Und bei der 3. Art, da leuchten auch die Männchen. Und da ich hier sehr, sehr viele kleine Leuchtkäfer um mich herumschwirren sehe, bin ich ganz sicher, dass es sich um die 3. Art handelt hier in Köln. Und das sind die kleinen Leuchtkäfer. Warum sagen wir eigentlich Glühwürmchen und nicht Glühkäferchen? Eigentlich sind es ja schließlich Käferchen. Das hat folgenden Grund. Bei den anderen beiden Arten sehen die weiblichen Tiere aus wie kleine Würmer und daher der Name Glühwürmchen. Aber bei der Art, die man hier in Köln sieht, fliegen beide und deswegen ist der richtige Ausdruck ganz gewiss Glühkäferchen. Warum leuchten eigentlich die Leuchtkäfer? Warum bieten die uns dieses wunderbare, magische Schauspiel? Die Leuchtkäfer sind zu diesem Zeitpunkt, wo wir uns so wunderbar von ihnen berührt fühlen und wo wir diese magische Stimmung genießen, selber auch in magischer, amoröser Stimmung, denn das Leuchten dient der Partnersuche. Jedes dieser kleinen Käferchen leuchtet nämlich in einer anderen Frequenz und wenn die Frequenz gefällt, dann paaren sich die Käferchen. Das heißt, was wir hier sehen, das ist ein Liebesspiel, ein Liebestanz der Leuchtkäfer im Frühsommer. Und sobald die Paarung beginnt, schalten die Käferchen ihr Licht aus und wollen dann sozusagen ihre Privatsphäre genießen. Das Leuchten entsteht durch eine biochemische Reaktion in Zellen am Hinterleib der Tiere, bei der Lichtenergie frei wird. Und wenn man so ein Tierchen in die Hand nimmt, ich kann das allerdings nicht anraten, das zu tun, man sollte die lieber in Ruhe lassen, merkt man, das ist auch kein warmes Licht, das ist kaltes Licht, was dort entsteht. Glühwürmchen sind echte Nützlinge. Sie verbringen den größten Teil ihres Lebens, insgesamt 3 Jahre im Larvenstadium. Dabei ernähren sie sich von allem von Schnecken. Und deswegen sollte sich jeder Gartenbesitzer freuen, wenn er Glühwürmchen sieht. Die helfen nämlich, die Schnecken im Zaum zu halten. Sobald die Larven ausreichend gefressen haben, verpuppen sie sich und nach einer Woche schlüpfen die Leuchtkäfer und begeben sich auch sofort auf Partnersuche. Ab Mitte, Ende Juni, sobald es warm geworden ist, schwärmen die kleinen Tierchen zu ihrem Hochzeitsflug und Mitte, Anfang August ist das herrliche Schauspiel auch schon wieder vorbei. In manchen Jahren sind es mehr, in manchen Jahren sind es weniger und ich muss auch sagen, ich beobachte das schon seit einigen Jahren hier in Köln, ein solch wundervolles Glühwürmchenjahr wie dieses Jahr. Das ist schon etwas länger her, dass ich das erlebt habe. Also macht euch auf die Suche in den Stadtwald. Bis hin zum Stadtwaldweiher habe ich welche gesehen, aber die allerschönsten und größten Plätze sind tatsächlich
um den Adenauer Weiher herum. Ja, es gibt ja viele gute Gründe, den Adenauer Weiher zu besuchen. Einer davon ist der Club Astoria. Der Club Astoria in wunderbarer Lage hier am Adenauer Weiher hat eine wirklich interessante Geschichte. Erbaut wurde er 1948 von der belgischen Armee, die hier stationiert war, und diente bis 2003 als Offizierscasino und Hotel. In der Regel hatten nur Mitglieder der belgischen Garnison Zutritt, und ich kann mich erinnern, dass wir als Kinder vom Adenauer Weiher aus, besonders wenn der zugefroren war, immer recht neidisch auf den Club Astoria geblickt haben und uns gewünscht haben, dass wir dort auch einmal Gäste sein können. Ja, und das ist seit 2003 möglich. Es gibt nicht nur ein hervorragendes Restaurant, es gibt auch einen wirklich schönen Biergarten. Und für alle, die nun sich aufmachen wollen, die Glühwürmchen zu beobachten, hier mein Geheimtipp. Fahrt mit dem Rad durch den Stadtwald bis zum Club Astoria. Das ist eine wirklich wunderschöne kurze Radtour mit nur wenig Steigungen vorbei am Tierpark. Lasst euch im Biergarten des Club Astoria nieder, genießt ein Bierchen, einen schönen Wein oder auch ein Aperol Spritz und wartet auf die Dämmerung, denn die Glühwürmchen kommen erst in der Dämmerung. Und wenn es dann richtig schön dunkel geworden ist, dann macht euch wieder mit den Rädern auf Richtung Innenstadt. Und wirklich gut ist, wenn ihr einfach das Licht ausschaltet und die Räder schiebt in dieser Zeit, dann seht ihr nämlich viel mehr von diesen Glühwürmchen, als wenn ihr da mit voller Beleuchtung fahrt. Und dann werdet ihr ein wirklich magisches Erlebnis haben, hier an unserem wunderschönen Adenauer Weiher im Kölner Stadtwald. Ein anderer Plan wäre, besonders in lauen Nächten, ihr packt euch einfach einen Picknickkorb und legt euch auf eine der vielen Wiesen hier rund um den Adenauer Weiher und wartet dort auf das Erscheinen der Glühwürmchen. Wobei ihr euch schon in die Nähe des Gebüschs begeben müsst, denn auf den Wiesen sind sie nicht zu sehen. Die sind eigentlich alle im Unterholz unterwegs und deswegen kann man sie auch von diesen Wegen ganz besonders gut beobachten. Noch ein Wort zum Adenauer Weiher selbst. Das ist nämlich auch ein sehr, sehr interessanter Ort hier in Köln. Der Adenauer Weiher ist kein natürlicher Weiher, sondern er wurde angelegt im Zuge der Erweiterung des Stadtwaldes in den 1920er Jahren. Der wurde nach dem damaligen Oberbürgermeister von Köln, Konrad Adenauer, benannt. Der hatte nämlich in seiner Amtszeit von 1917 bis 1933 eine moderne Stadtplanung mit mehr Erholungsmöglichkeiten vorangetrieben. Und er hat etwas ganz Besonderes gemacht, weswegen er von den Kölnern auch ganz besonders geliebt wurde. Er hat bei der Umsetzung Menschen eingesetzt, die ohne Beschäftigung waren. Und die Stadt hat damals ein Programm für Notstandsarbeiten an den Start gebracht, um die Arbeitslosigkeit zu senken. Und dieser Stadtwald ist so wunderbar angelegt worden, dass tatsächlich auch die Natur hier an vielen Stellen zu ihrem Recht kommt und wir deswegen auch diese schöne Besiedlung an Glühwürmchen haben, die man nämlich in sehr viel weniger naturnahen Parks und Gärten vermisst. So ist auf Betreiben Konrad Adenauers unser wunderschöner Stadtwald, der sich wie ein Ring um die Stadt legt, entstanden und um den uns viele andere Städte beneiden. Vielleicht noch ein Wort, wer sich jetzt die Glühwürmchen gerne in den eigenen Garten holen will. Bitte fangt die Glühwürmchen nicht ein. Das wäre wirklich sehr, sehr schade für diese Tierchen. Man kann die aber anlocken, habe ich mir sagen lassen, und zwar indem man kleine Haufen mit Gehölz in seinem Garten deponiert und dann hofft, dass die Glühwürmchen kommen. Die legen dann nämlich ihre Larven da hinein. Und die Larven, wie ich es eben schon sagte, die ernähren sich dann erstmal von Schnecken in dem Garten. Und dadurch ist es dann allen geholfen. Meine Lieben, das war Magische Nächte am Adenauer Weiher.
Isabel auf Glühwürmchensuche in ihrer geliebten Heimatstadt Köln. Ich hoffe, wir sehen uns und hören uns bald wieder und ich bin in den nächsten Tagen auf jeden Fall noch oft im Club Astoria, um auf den Zeitpunkt zu warten, wo die Glühwürmchen schwärmen und ich mich in einen magischen Wald begeben kann. Das war Isabel Gronak-Waltz von Spurensuche Köln. Ihr könnt mich gerne abonnieren, ihr könnt mir gerne positives Feedback hinterlassen und auf bald. Tschüss!